Das hier ist ein toller Robinienbogen. Und zwar hat der 50 Pfund auf einer Auszugslänge von 25 Zoll. Und dieser Bogen hier, der hatte ein paar Probleme mit dem Tiller. Und zwar war die Tillerkurve nicht mehr perfekt. Und dann habe ich euch jetzt im neuen Video gezeigt, wie ich den repariert habe. Und zwar habe ich natürlich Material abgetragen neben den kurvigen Tillerkurvenstellen und dann aber, dass ich nicht das Zuggewicht verliere, den wieder mit Wärme behandelt. Mit Wärme natürlich mit der Heißluftpistole. Und dieser Bogen sollte dann nachher eine perfekte Kurve haben und immer noch um die 50 Pfund Zuggewicht. Schaut mal das neueste Video an.